Hallo und willkommen zu Jack's World. Die Bauarbeiten an der Felsenecke müssen nun endlich fertig werden. Also kommen die Bauarbeiter und machen es heute fertig. Vielleicht müssen sie noch morgen und in der Nacht dran arbeiten. Die Kolonne kann losfahren, die neue Baustelle wird eröffnet. Okay, Männer, absteigen und ran an die Arbeit. Es sieht aus, als müssten wir hier noch ein bisschen an den Straßen machen. Ich glaube schon, wir brauchen die Caterpillar-Raupe. Was ist da los? Ein Kran ist umgebrochen. Der Wind war's. Wer ist der Wind? Ich verstehe nur Bahnhof. Das Bauarbeitercamp wird aufgebaut. Erstmal Frühstück. Erstmal meinen Helm aufsetzen. Jetzt kann's losgehen. Nicht schon wieder. Macht nix. Ich muss erst an meine Arbeit. Was gibt's? Hier, du kannst uns mal helfen. Okay. Könnte dieses riesige Ungetüm mir mal ein bisschen Platz machen? Ja, klar. Ist das ja richtig Ungetüm. Ey, sag bloß nicht Schlechtes oder ich fahr dich um. Du knisterst selber. Weil da müssen die Kabel verlegt werden. Wir müssen sowieso eine Kabelbrücke bauen. Na, endlich ist dieser Stein da weg.
Der Volvo-Bagger hat den schweren Tonker voll beladen und kann jetzt wegfahren. Der Tieflader bringt jetzt die Raupe und den Maischelbagger und holt den Volvo damit ab. Ihr wird gestimmt oder ihr werdet gefeuert. Du hast schön meinen Dodge Pickup gecrasht. Und mich halt totgefahren. Und das Zelt ist auch bald futsch. Und du hast meine Essenssachen umgeschmissen. Die Spinner. Oh, das tut mir so leid. Oh, tut mir so leid. Ich hab's total vermasselt. Stimmt, du hast es maximal vermasselt. Und noch das Schild von der Baustelle umgefahren. Jetzt fahren alle Autos drum und dran hier durch. Obwohl das Ding noch gar nicht fertig ist. Du bist gefeuert, du kannst jetzt unter der Brücke leben. Muss ich noch schimpfen? Ist maximal sauer. Verständlicherweise. Sie Spinner, Sie sind maximal aus der Stadt gefeuert. Wie kann ich das bloß wieder gut machen? Überhaupt nicht, verpiss dich. Der Tonka-Dumper ist immer noch da. Der sollte doch schon längst verschwunden sein. Wie der Mac. Oh, wenn es jetzt weiter so geht, dann werde ich sauer und reiß diese Baustelle hier ab. Wir können jederzeit abbrechen, wenn ihr euch nicht zusammenreißt. Es kann ja ein bisschen weiter vorfahren, sonst kommt der Dumper nicht raus.